30. März 1985. Samstagabend, 7 Uhr. Tatort: das Haus der Haysoms in Bedford, Virginia. Derek und Nancy Haysom werden niedergemetzelt. Ein Blutbad. Seit 25 Jahren sitzt er dafür im Gefängnis. Der Deutsche Jens Söring. Hey, ich bin unschuldig, ich war es nicht und ihr habt ganz schwere Fehler gemacht. Ich bin überzeugt, dass Söring Derek und Nancy Haysom ermordet hat. Es gibt keine Zeugen. Der Prozess bis heute umstritten. Es war ein unfairer Prozess und ein unfaires Urteil. Ich glaube, er stirbt im Gefängnis. Hoffentlich täusche ich mich nicht. Unterwegs zu Jens Söring. Seit 25 Jahren sitzt der Deutsche wegen Doppelmordes im Gefängnis des US-Bundesstaats Virginia. Ein Verbrechen mit vielen Fragezeichen. Er hat nie aufgehört, seine Unschuld zu beteuern. Die Widersprüche in seinem Fall und seine Antworten bei unserem ersten Besuch haben uns neugierig gemacht. Was bedeutet ihm Freiheit? Ich habe dafür keine gute Antwort. Für mich bedeutet Freiheit die Möglichkeit, einige der Sachen, die mir sehr wichtig sind, endlich mal zu erleben. Ich würde sehr gerne mal sehen, ob ich trotz meiner Vergangenheit vielleicht doch noch mal lieben könnte. Ich würde sehr gerne Kinder haben. Ja. Solche Möglichkeiten. Das verbinde ich mit dem Ausdruck Freiheit, dass ich vielleicht irgendwie noch mal Mensch sein kann. Unsere Spurensuche beginnt im Gefängnis bei Häftling Nummer 179212. Virginia hat 40 solcher Gefängnisse. Nur der Strafvollzug im Bundesstaat Texas gilt als härter. Zwei Stunden dürfen wir mit Jens Söring reden. Am 11. Juli ist seine Anhörung vor dem Bewährungsausschuss. Seine letzte Chance, freizukommen. Wir sind jetzt in der heißen Phase. Die nächsten 2 Monate werden sehr wichtig sein. Ich arbeite also rund um die Uhr. Söring hat seine Akten immer dabei. 2-mal lebenslänglich bekam er für einen Doppelmord, den er nicht begangen haben will. Er arbeitet wie besessen, schreibt an seine Anwälte und seine Unterstützer, in der Außenwelt, wie er sagt. Der Kampf verhindere, wahnsinnig zu werden. 25 Jahre Haft sind Folter. Ja, das ist ganz einfach wahr. Ja, das ist mindestens psychologische Folter, aber dann kommt noch eine ganze Menge körperlicher Schmerz dazu. Mir ist der Daumen und das Handgelenk gebrochen worden. Ich bin beinahe vergewaltigt worden. Ich bin angeschossen worden mit einer Gummipatrone. Man kann schon sagen, 25 Jahre Haft, die ich hier verbracht habe, das waren Folter. Es ist ein brutales Verbrechen. Der Mord an den Haysoms. Als es an der Tür klopfte, waren sie gerade mit dem Abendessen fertig. Die oder der Täter waren wie im Rausch. 48 Messerstiche, riesige Blutlachen. Den Ermordeten waren die Kehlen durchgeschnitten. Die Mordwaffe, ein Messer, wurde nie gefunden. Der Gerichtsreporter Carlos Santos zeigt uns seine alten Artikel über den Prozess Söring. Kein Fall war wie dieser. In Amerika werden die meisten Verbrechen mit Gewehren verübt. 2 Kugeln und kaum Blut. Hier war der Tatort ein Albtraum, alles voller Blut. Wer immer das getan hat, war völlig außer sich.
Der Doppelmord ereignete sich in Bedford County. Im Süden Virginias sind die Menschen religiös und konservativ. Familie Haysoms lebte in Bournesboro, einem kleinen Ort. Angesehene Leute, die jeder kennt und mag. Hinter der Fassade sieht es anders aus. Es gibt immer wieder Streit zwischen den Eltern und ihrer Tochter Elizabeth, weil sie Drogen nimmt. Und es gibt Gerüchte, dass Elizabeth Haysom von der Mutter sexuell missbraucht wurde. Elizabeth ist Jens Sörinks erste große Liebe. Als sie in der Tatnacht im März 85 zu ihm kommt, so erzählt es Jens, habe sie ihm den Mord gestanden und ihn angefleht, ihr zu helfen, sie vor dem elektrischen Stuhl zu retten. Jens beschließt, die Schuld auf sich zu nehmen. Was war das für eine Beziehung? Sie hatten wirklich eine kranke Beziehung. Sie kontrollierte ihn total. Eine Frau mit schon vielen Erfahrungen. Er war ein Stubenhocker. Er ist mit niemandem ausgegangen. Ich will nicht unhöflich sein, aber er hatte noch nie eine sexuelle Beziehung mit einer Frau. Sie war seine erste und beherrschte ihn komplett. Der Prozess gegen Söring wühlte die Stadt auf. Den ganzen Staat. Seine Verhaftung ein Medienereignis. Sein Vater ist Diplomat in den USA. Jens glaubt, auch er genieße dadurch Immunität. Der 18-Jährige gesteht die Tat 5-mal. 12 Geschworene verfolgen die Verhandlung. 2 Wochen lang ist der Gerichtssaal bis auf den letzten Platz gefüllt. Es ist der erste Prozess aus Virginia, der im Fernsehen übertragen wird. Zwischen John Updike, dem Staatsanwalt, und Jens kommt es zum Schlagabtausch. Jens beteuert nun seine Unschuld. Es geht nicht, dass man erst in einem Verhör ein Geständnis ablegt und dann das Gegenteil behauptet. Das ist für mich unmoralisch. Jens versucht sein Motiv zu erklären. Er wollte seine Freundin vor der Todesstrafe bewahren. Auf viele im Gerichtssaal wirken diese Auftritte arrogant und überheblich. Als Deutscher, der nach dem Zweiten Weltkrieg geboren ist, bin ich ein entschiedener Gegner der Todesstrafe. Der schlimmste Mord ist, wenn eine Regierung im Namen des Volkes seine Bürger hinrichtet. Genau darum geht es bei Hinrichtungen. Ich verstehe, dass das in Amerika anders gesehen wird, aber in Deutschland sieht man das so. Ich sehe das auch so. Elizabeth Haysom, Sörings große Liebe, belastet ihn nun schwer. Er allein sei der Täter gewesen, sie habe ihn angestiftet. Dafür wird Elizabeth in einem eigenen Prozess zu 90 Jahren verurteilt. Seitdem schweigt sie, gibt keine Interviews. Am 21. Juni 1990 fällt das Urteil im Fall Jens Söring. Das Gericht hält sie für schuldig, Derek und Nancy Haysom ermordet zu haben. Wir zeigen ihm die Szene. Seine letzten Worte damals: Ich bin unschuldig. Schrecklich lange her. Einige Stunden später habe ich mir dann den Plastiksack über den Kopf gezogen und einen Schnürsenkel drum gebunden, weil ich einfach wütend war über das Urteil, weil ich eben unschuldig bin. Wir haben einen Termin in der Asservatenkammer von Bedford. Alle schweren Kriminalfälle werden hier hinter Gittern aufbewahrt. Die Beweise im Fall Söring. Langsam stauben sie ein. Wir haben über 400 Beweisstücke, Papiere und andere Gegenstände. Wir dürfen uns die Beweise anschauen. Das Geschirr der Haysoms,
genauestens auf Fingerabdrücke untersucht. Von Söring wurden keine gefunden. Die Kleidung blutdurchtränkt. Das Ehepaar hatte sich gewehrt. Am Tatort wurde auch fremdes Blut, Blutgruppe 0, gefunden. Söring hatte die gleiche. Eine DNA-Analyse gab es damals noch nicht. Sörings Fall ist abgeschlossen. Die Beweise bewahren sie aber auch hier in Bedford, Virginia, trotzdem auf. Wir heben die Beweise für immer auf. Es ist immer möglich, DNA-Spuren in alten Sachen zu finden. Das machen wir hier so. Sie heben das alles auf, solange Söring lebt? Auch nach dem Tod des Gefangenen lagern wir die Sachen weiter. Das alte Blut in den Kleidungsstücken ist Sörings neue Hoffnung. Wir erfahren, dass es vor einiger Zeit zum ersten Mal auf DNA-Spuren untersucht wurde. Das Gerichtsmedizinische Institut Virginias. 25 Wissenschaftler arbeiten hier. Sie bekommen vom Tatort Beweisstücke geliefert, analysieren die DNA und vergleichen sie mit der DNA von Tatverdächtigen. Auch im Fall Söring untersuchten sie. 42 Blutspuren haben sie gefunden. Keine konnten sie Söring zuordnen. Wie verlässlich sind solche Analysen nach so vielen Jahren? Wenn Sie eine DNA-Spur bekommen, die 25 Jahre alt ist, ist sie vielleicht nicht mehr vollständig. Aber die Grundstruktur bleibt erhalten. Man hat sogar DNA von Mumien entschlüsselt. Wenn die Beweisstücke also trocken gelagert werden, dann können wir was finden. Können die neuen Beweise Jens Söring retten? Was sagt der damalige Ermittler dazu? Ricky Gardner ist seit 32 Jahren Polizist. Sein ganzes Leben hat er in Bedford verbracht. Er will seine Stadt vor Verbrechern schützen. Darauf ist er stolz. Bedford ist ein wunderschöner Ort, um zu leben. Ein toller Ort, um seine Kinder großzuziehen. Wir haben eine niedrige Kriminalitätsrate. Glücklicherweise haben wir hier auch keine Gangs. Gardner hat über die Jahre Karriere gemacht. Heute ist er stellvertretender Sheriff. Vor 25 Jahren war Söring sein erster Fall. Der junge Polizist stand enorm unter Druck. Bis heute ist er von Sörings Schuld überzeugt. Jens behauptet, der DNA-Test beweise seine Unschuld. Das beweist gar nichts. Jens sagt doch immer, dass Elizabeth ihre Eltern ermordete. Aber ihre DNA wurde auch nicht am Tatort gefunden. Ich vernehme seit 32 Jahren Verdächtige. Jens' Geständnis war damals die Wahrheit. Ich glaube, es wäre ein Unrecht, wenn er jetzt rauskäme. Wer an seinen Ermittlungen zweifelt, dem zeigt er die Fotos von damals und den blutigen Sockenabdruck. Den hat er am Tatort gefunden. Im Prozess wird dieser Abdruck Jens Söring zugeschrieben. Ein entscheidender Beweis, um die Geschworenen zu überzeugen. Es ist Gardner zur Lebensaufgabe geworden, Sörings Schuld stets aufs Neue zu belegen. Diesen Sockenabdruck haben wir im Wohnzimmer in der Nähe von Derek Hazems Leiche gefunden. Und dann haben wir Folgendes gemacht. Wir haben den Fußabdruck von Jens Söring auf diese Folie gezogen. Wenn Sie die beiden übereinander legen, werden Sie feststellen, dass die beiden Abdrücke ziemlich ähnlich sind.